Hey du, so schön bist du wieder dabei bei unserer gemeinsamen stillen Zeit. Und heute haben wir so ein richtig Jesus-Kapitel gelesen, nämlich wo es darum gegangen ist, wie der Hesekiel die Botschaft von Gott den Menschen verkündigt. Das war Hesekiel 4 und beim Hesekiel 5 die ersten 4 Verse. Wenn du das noch nicht gelesen hast, dann pausiere jetzt das Video, schnapp dir deine Bibel und lies zuerst die 2 Texte. Der Hesekiel ist ein richtiger Strassenkünstler. Der macht die Zeichenhandlungen und mit denen tut das Gericht ankündigen. Und ich finde das unglaublich cool, die Art und Weise, wie er das macht. Bevor wir die einzelnen Zeichen eintauchen, wenn wir uns bewusst machen, was für eine Situation der Hesekiel ist. Und zwar ist er von Jerusalem verschleppt worden. Ein Teil der Menschen von Jerusalem sind auf Babylon ins Exil gekommen und ein Teil die sind noch dort geblieben. Und die Menschen, die noch dort geblieben sind, die haben das Gefühl gehabt, hey, wir haben es geschafft, wir sind die 7 Siechen, wir sind die Babylon überlebt haben, jetzt sind wir sicher. Und der Hesekiel, der kündigt jetzt das Gericht auch über diese Menschen an. Der sagt, hey, auch diese Menschen werden nicht verschont werden. Und das tut er mit diesen 4 Zeichen. Das erste Zeichen ist, dass er einen Bachstein nimmt. Und der Bachstein, der repräsentiert Jerusalem. Er baut eine richtige Belagerung um den Bachstein rundum. Und ich stelle mir das so cool vor, wie der Hesekiel da die ganze Belagerung darstellt und wie er so ein richtiges Kriegsspiel aus dem macht. Was er da zeigt, wird 6 Jahre später tatsächlich passieren. Und im Jahr 587 vor Christus wird Babylon ein zweites Mal auf Jerusalem kommen, wird es zerstören und erobern. Das zweite Zeichen ist, dass er lang auf der linken Seite und dann auf der rechten Seite liegen muss. Zuerst liegt er 390 Tage auf der linken Seite und wenn er auf der linken Seite liegt, dann heisst das, er ist Israel zugewendet, also im Nordreich zugewendet. Und er liegt 390 Tage, jeden Tag repräsentiert ein Jahr und zeigt somit, über Israel, über das Nordreich wird das Gericht 390 Jahre lang kommen. Nachher tut er genau das gleiche andersrum, liegt er auf die rechte Seite, wo das Gericht über Juda, über das Südreich wird kommen. Man kann jetzt spekulieren, von wo das die Zahlen kommen, was die Zahlen bedeuten, wieso genau so lange. Aber für das gibt uns die Bibel keinen Anhaltspunkt. Wir wissen nicht, wieso jetzt genau so lange das Gericht über sie wird kommen. Wir wissen aber, dass das Gericht das wird in der Zukunft sein. Also wie all die Zeichen, die der Hesekiel ankündigt, ist das etwas, was erst noch passieren wird. Und ich gehe davon aus, dass die Zeit ist, die nach dem Exil wird folgen, wo immer wieder fremde Völker ins Land Israel werden einfallen und sie werden beherrschen. Das dritte Zeichen, das der Hesekiel machen will, ist das Brot, das man essen muss. Und zwar muss er ein Brot backen, das abgewogen ist und er darf nur eine gewisse Menge Wasser trinken. Und er muss das Brot backen auf seinem eigenen Gaguhaufen. Auf seinem eigenen Schiss muss er Brot backen. Wie grusig ist denn das? Und er hat das Problem mit dem. Er ist ein Priester, er hat nur Reins gegessen bisher. Und darum sagt er zu Gott, Gott, lass das nicht zu. Sag doch, dass ich da irgendetwas anderes machen kann. Und Gott sagt, ist gut, du kannst auf dem Kuhmist, auf dem Kuhfladen kannst du dein Brot backen. Und so backt der Hesekiel das Brot und er trinkt sein Wasser dazu und zeigt damit Zustände, die werden gelten während der Belagerung. Er zeigt, die Leute werden wenig Wasser und wenig Nahrung haben. Man könnte sich jetzt übrigens auch fragen, wie das überhaupt geht, weil eigentlich muss man ja auf der linken oder auf der rechten Seite liegen. Offensichtlich liegt er nicht die ganze Zeit nur auf dieser Seite, sondern er macht auch etwas anderes. Das lesen wir in den nächsten Kapiteln immer wieder, wie der Hesekiel auch in dieser Zeit, wo er liegen an anderen Ort ist. Und darum schliesse ich daraus, dass es für ihn gelangt hat, wenn er nur eine bestimmte Zeit dort gelegen ist. Und das vierte Zeichen finde ich mit Abstand das spannendste, weil das ist das, was ich am meisten verstehe. Der Hesekiel muss seinen Bart und seine Haare abrasieren. Stell dir vor, dass wir einem Hipster heute sagen, der würde kreischen und geissen. Und auch damals für den Hesekiel ist das nicht etwas Einfaches gewesen, weil er war ein Priester und nach dem Gesetz von Mose haben die Priester sich nicht rasieren und nicht die Haare schneiden. Das hat sie unheilig gemacht. Wenn der Hesekiel also seine Haare abrasiert und seinen Bart abschneidet, dann hat das für ihn die Bedeutung, dass er von Gott getrennt ist. Und genau das wollte er mit dem Zeichen zeigen, dass nämlich das mit Israel wird passieren. Dann drittelt er seine Haare. Der erste Drittel, der wird im Feuer verbrannt. Und der Drittel steht für die Menschen, die bei der Belagerung von Jerusalem während der Belagerung sterben werden. Der zweite Drittel, auf denen schlägt er mit dem Schwert irgendwie. Und das sind die bei der Eroberung von Jerusalem, dort, wo dann die Stadt endgültig fällt, die werden dort sterben. Und der dritte Drittel, die verstreut er im Wind. Das sind die ins Exil kommen. In Babylon oder in andere Länder, so wie er auch schon im Exil ist. Und von denen kommen aber nicht ganz alle weg, sondern ein kleiner Teil von der Haare nimmt er und steckt sie in seinen Mantel, tut sie dort in seinen Mantelzipfel einwickeln. Das ist der Rest, den Gott wird bewahren. Das sind die 4 Zeichen vom Hesekiel. Mit diesen 4 Zeichen kündigt er das Gericht an. Und ich finde es unglaublich cool, die Art und Weise, wie er das macht. Mit diesen Zeichen, er ist so wie ein richtiger Strassenkünstler, musst du dir vorstellen. Und mich fasziniert das.
Ich will lernen vom Hesekiel, dass ich auch mit meinen Handlungen so viel ausdrücken kann. Er tut so einfache Sachen und zeigt so viel Bedeutendes von Gott. Versteh mich nicht falsch. Ich meine damit nicht, dass wir jetzt über den Menschen heutzutage das Gericht aussprechen sollen. Erst recht nicht in der Situation, wo wir sind. Nein, wir haben eine gute Botschaft, eine Botschaft von der Hoffnung. Und ich wünsche mir, dass ich vom Hesekiel lernen kann, Zeichen zu tun, dass ich vom Hesekiel lernen kann, so handeln, dass meine Handlungen etwas von dieser Hoffnung zeigen. Meine Handlungen sollen Zeichen sein für das Gute, das Gott tut. Sie sollen anderen Menschen helfen, um die gute Botschaft zu verstehen. Wir haben die beste Botschaft, die Botschaft von der Hoffnung. Nämlich, dass Jesus für unsere Sünden am Kreuz gestorben ist, dass er begraben worden ist, dass er auferstanden ist und dass er sich den Jüngern gezeigt hat. Und ich frage dich, wie können wir die gute Nachricht den Menschen erzählen? Was für Zeichenhandlungen können wir heute tun, dass die Menschen diese Nachricht verstehen? Das war es für heute. Wir sehen uns morgen wieder. Wir lesen morgen Hesekiel 8. Und überspringen jetzt ein paar Kapitel. Wenn ihr die Kapitel lesen wollt, in diesen Kapiteln kommen Reden vom Hesekiel zum Volk vor. In diesem Sinn, macht's gut, Gott mit euch. Tschüss zusammen.